Hallo liebe Freunde, schön, dass ihr wieder dabei seid. Heute nehmen wir euch mit in die niederländische Provinz Friesland. Wir beginnen unsere Tour in Sneek. Die Stadt liegt im Norden der Niederlande in der Nähe der Friesischen Seen. Sneek ist reich ausgestattet mit Denkmälern und Stadtbildern, mehreren Museen und einem gemütlichen Stadtzentrum. Die hübsche Atmosphäre lädt uns zu einer Kaffeepause ein. Und so genießen wir eine niederländische Spezialität, die Apfelflappen genannten Apfeltaschen. Verstreut im Zentrum von Sneek gibt es überall gemütliche Cafés, schicke Restaurants und gesellige Bars. Die Auswahl ist groß und die Menükarten abwechslungsreich, sodass mit Sicherheit für jeden etwas dabei ist. Nach unserem ersten Rundgang beziehen wir unser Apartment im Apart-Hotel Le Provence, das sich mitten im Stadtzentrum befindet. Sneek ist eine von Grachten durchzogene Stadt und der perfekte Ort für alle, die gerne am und auf dem Wasser sind und die gesellige Atmosphäre einer historischen Kleinstadt genießen möchten. Eines der bekanntesten Wahrzeichen der Stadt ist der Waterpoort. Dieses Tor aus dem 16. Jahrhundert befindet sich am Eingang der Kanäle der Stadt. Ursprünglich war es Teil der Mauer und verband Hafen und Stadtzentrum. Wir fahren mit den Fahrrädern durch die von Grachten durchzogenen Vororte. Dann erreichen wir das Sneeker Meer, das vor allem für seine große Beliebtheit bei Wassersportlern bekannt ist. Doch wir genießen den Binnensee lieber auf einer Fahrradroute, die am Wasser entlang führt und auf der wir auch diese alte Schleusenanlage überqueren müssen. Am Yachthafen Sneekerhof gönnen wir uns noch ein leckeres Radler, bevor es mit den Fahrrädern weiter in das Dorf Ter Herne geht. Von hier aus nehmen wir die kleine elektrische Fahrradfähre zurück zum Sneekerhof, von wo wir wieder zurück nach Sneek fahren. Heute nehmen wir euch zunächst mit in die kleine Stadt Workum. Dank ihrer Lage an der ehemaligen Südersee und der unmittelbaren Nähe zur Friesischen Seenplatte war Workum eine wichtige Handelsstadt für die Region. Ein Rundgang durch die Altstadt ist ein Erlebnis für sich. Unterwegs trifft man eine Vielzahl von Treppen, Giebeln und Satteldächern. Kein Wunder, dass Workum seit 1988 als denkmalgeschützter Ortskern gilt. Große Ladenketten wird man in Workum vergeblich suchen. Dafür stößt man auf viele kleine Geschäfte, in denen man persönlich begrüßt und gut beraten wird.
Die Gertrudeskirche ist ein besonderes Beispiel für den spätgotischen Kirchenbau. Der kreuzförmige Aufbau und die Ausführung als dreischiffige Hallenkirche sind für diese Epoche frieslandweit einmalig. Ein Wahrzeichen Workums sind die beiden Löwen, die sich im Stadtwappen der Stadt wiederfinden. Traditionell lebte Workum vom Seehandel, der Fischerei und der Töpferei. Heute sind der Tourismus und die Sportschifffahrt die wichtigsten Einnahmequellen der Workumer. Vorbei an der alten Hafenschleuse verlassen wir Workum wieder auf unseren Fahrrädern. Es geht für uns über hervorragend ausgebauten Fahrradwegen nach Hindeluppen. Hindeluppen am Eiselmeer ist aufgrund der historischen Bedeutung und einzigartigen Kultur ein beliebtes Urlaubsziel. Wir fahren zunächst zum Hafen. Hier gibt es eine Reihe von schönen Restaurants, von deren Terrasse man mit Blick auf Boote und Wasser leckere Speisen genießen kann. Schön anzusehen ist hier auch die alte Schleusenanlage mit dem dazugehörigen Schleuserwärterhäuschen. Bei einem Spaziergang über die Deichkrone hat man einen weitläufigen Blick über das Eiselmeer. Schon von Weitem prägt die aus dem Jahr 1590 erbaute Kirche die Skyline von Hindeluppen. In der Nähe der Kirche findet man den Brunnen Flora und Fauna der chinesischen Künstlerin Chen Huan. Die Geschichte der Stadt reicht bis ins 13. Jahrhundert zurück und während des Goldenen Zeitalters war die Stadt ein wichtiges Handelszentrum. Die wohlhabende Vergangenheit spiegelt sich in der Architektur der Stadt wider, die mit farbenfrohen Häusern, restaurierten Monumenten und bezaubernden Straßenzügen beeindruckt. Wir schwingen uns wieder auf unsere Räder und fahren erneut auf tollen Fahrradstraßen unserem nächsten Ziel entgegen.
Die Stadt Stavoren empfängt uns mit seinem markanten Fischbrunnen, der sich direkt am alten Hafen befindet. Dieser beherbergt eine Anzahl von Fischerbooten, Segelyachten und Traditionsseglern. Rund um den Hafen gibt es mehrere Restaurants mit Blick auf das Wasser und eine Reihe von bunten Häusern, die dem Ganzen eine skandinavische Atmosphäre verleihen. Bei einem Spaziergang über den Deich stellt man sehr schnell fest, dass die ehemalige Hansestadt an 3 Seiten vom Eiselmeer umgeben ist. Das historische Stavoren erhielt um 1060 die Stadtrechte und ist damit die älteste Stadt Frieslands. Sie unterhielt gute Handelsbeziehungen zu den Ländern rund um die Ostsee und war ab 1385 Hansestadt. Heute bildet der Tourismus eine der Haupteinnahmequellen des Ortes. Wir steigen wieder auf die Räder und machen uns auf den Rückweg. Nach einem kleinen Zwischenstopp mit leckerem Eis durchfahren wir noch einmal Hindelopen, um dann endgültig den Rest des Weges in Angriff zu nehmen. Wenn euch unser Video gefallen hat, würden wir uns sehr über einen netten Kommentar und ein kostenloses Abo von euch freuen. Bis bald!